Zur Nacht hatte ich einen Traum, eine hohe schimmernde Frau im goldenen Pegelum. Das Strahlen mir dem auf rötlichen Locken nahte sich meinem Lager. Sie hob meine Lieder, sah mir in die Augen. Tief, tief. Tief, tief. Dann strich sie mir übers Herz, flüsterte armes Kind und verschwand. Safo, wachst du's? Kamst du herüber vom lesbischen Felsen, den mir die Morgensonne umstrahlt, von dem du den Todessprung wagtest und der Liebe will? Safo, wachst du's? Vielen Dank.